heißt ja Schlomit Putbull. Und das heißt, schau mal, wie die Vögel jetzt gerade zwitschern. Als würden sie wissen, dass ich erzähle, dass Schlomit heißt Friede und Putbull heißt Nachtigall. Ich heiße Schlomit, also die friedvolle, freudvolle Nachtigall. Weil in der Mitte ist noch eine Frieda. Also ich heiße Schlomit, Frieda, Putbull. Und das ist die friedvolle, freudvolle Nachtigall. Und ich bin in Israel auf die Welt gekommen. Und zwar zu der Zeit, wo die heißen Monsunwinde nach Haifa gekommen sind. Und es war irrsinnig heiß. Und dann bin ich nach Wien gekommen. Und jetzt bin ich ein richtig gestandenes Wiener Madl. Ich liebe meinen Beruf, weil ich durch meinen Beruf den Menschen in die Seele schauen kann. Die Vöglein, schau wie die zwitschern. Je lauter ich rede, umso mehr zwitschern die. Die sind sie ruhig. Ich kann Lützeburg schwätzen. Das heißt, wenn dir einen Film dreht an das an der Spruch Lützeburg, dann könnt ihr mich auch engagieren, weil ich kann Lützeburg schwätzen. Und das ist immens gut. למשל, אם אני הייתי רוצה לשחק באיזה סרט בעברית, אני גם הייתי יכולה לשחק, כי אני מדברת עברית. J'ai beaucoup de problèmes avec de grammaire, mais j'ai beaucoup de vocabulaire dans ma tête, hein? Tu comprends? Das ist sehr, sehr witzig, ab welchem Alter man sich als Künstler sieht. Wie ich jung war und sehr, sehr viel gespielt habe, habe ich immer gesagt, ja, ich weiß, ich bin Schauspielerin, ich bin Sängerin, aber ich weiß noch nicht wirklich, was ich bin. Und jetzt, wo ich mit 48 aus Luxemburg zurückgekommen bin und gesagt habe, so, jetzt gehe ich es nochmal an, ich will es jetzt nochmal wissen. Und wenn man mich gefragt hat, was ich bin, dann habe ich gesagt, ich bin Künstlerin. Ich bin eine Künstlerin, durch und durch. Ich liebe das Theater und ich liebe die Geschichten und ich liebe die Menschen, die damit involviert sind, weil die sind alle ein bisschen Meschugge. Und das bin ich auch. Ja? Unser Beruf ist verrückt, aber schön, urschön. Sie kommen und lassen mich oftmals verweint. Ich schäd sich mit sie, wie mischet sich mit Freund. So, jetzt gehe ich zu Hause, weil es genug. Timeout. Timeout.